Ja, ich war krass, gestern die Party war zu wild, Bro. Ja, Mann, sag nichts. Ich hab's nicht mehr gedacht, ich muss abhauen, weil sonst wär's einfach nix mehr mit mir drin. Ja, Mann, reicht doch gar, Mann. Ich hätte mit dir gehen sollen, ich bin um 7 Uhr hingestanden. Boah, hey, schau mal auf die andere Seite. Ist das nicht der Reinhold? Weil er reinholt. Ja, der Bilgeri. Ah, ja, Mann. Kennst du den nicht? Fix, Mann, komm mit, komm mit, Bro. Ja, Mann, komm, einen Moment. Komm, komm. Ja, zähl, was Reinhold. Schön dich da zum Treffen, alles gut bei dir? Alles gut bei mir, alles cool, Baby. Ja, das hört man gern, hey. Und wie läuft's mit dem Musikgeschäft? Bist du noch körig dran? Ja, was meinst du? Voll im Saft, bin grad auf Tour. Alter Sack, aber gut. Ja, wenn ich dich grad so getriff, hab ich jetzt grad eine Portalidee. Und zwar, wir sind grad an unserem Album dran, sind da schon fast fertig. Jetzt haben wir grad einen Vorarlberg-Song angefangen und dann hab ich mir grad gedacht, es wär ja voll genial, wenn du deine legendäre Hook an Vorarlberg drauf singen könntest. Manch wär's für sowas zum Haar, oder wie? Ja, also, wenn ich so anlage, ziemlich coole Truppe. Ich hab mir so netto gegeben, einmal das Telefon rief mal zusammen und komme vorbei und dann singen wir das drauf. Also, glaub ich, ziemlich cool und okay, rap it, baby. Rap it to the beat. Ja, perfekt, hey. Dann schick ich dir den Song den nächsten Tag rum. Alles klar. Ciao, babe. Schöss Tagle noch. Tschüss. Hey, ciao, Reinhold. Boah, Bro. Lauf doch einfach der Reinhold. Schon geil, hey. Ich glaub's gar nicht, aber was für'n Song, Alter. Ja, Bro. Wir meinen jetzt halt einen Song machen. Ja, Gott. Ich hab mir gedacht, wir werden ihn schon mal treffen. Also, komm ab ins Studio, wenn der wüsste, dass wir noch gar keinen Song haben. Gehen wir ab. See you.